Wir sind die Regionalgruppe Dresden des BUND Sachsen e.V. Wir haben die Vision einer Stadt der Zukunft, in der trotz der klimawandelbedingten Effekte wie Trockenheit, langanhaltende Hitze und extremen Wassermangel die Stadt erlebbar und auch bewohnbar bleibt. Und das für Menschen, Tiere als auch für die Pflanzen. Dafür brauchen wir die biodiverse Schwammstadt. Die biodiverse Schwammstadt ist eine Stadt, an der das Regenwasser vor Ort versickert und für das Ökosystem zur Verfügung steht. Eine Stadt, in der auch die Biodiversität mitgedacht wird. Wir möchten Gründächer, Fassadenbegrünung und Muldenversickerung in Dresden anregen und umsetzen. Für so ein großes Projekt braucht man immer mehr Geld, als man hat. Wir wollen Bildungsarbeit realisieren und Öffentlichkeitsarbeit finanzieren. Wir wollen Maßnahmen für die Regenwasserversickerung in Dresden umsetzen, die gleichzeitig die Biodiversität fördern. Und wir möchten mit der Verwaltung in Kontakt kommen, um über Hemmnisse und Chancen für unser Konzept zu sprechen. Dabei hilft uns der ECO Zukunftspreis.